Hey, hey und guten Morgen. Hey, hey, guten Morgen. Neuer Tag und wir sind wieder on the road. On the road again. On the road again. Wir hatten gestern einen ganz, ganz tollen Platz gehabt, also auch mitten im Wald, kann man sagen. Ja, an so einem klitzekleinen See. Im Venjan heißt das Gebiet, wo wir waren. Ja, ja. Und ja, war wirklich schön. So eine Angelstelle war das halt, waren auch ein paar Angler da. Hier die Straße rüttelt sehr. Ich hoffe, dass ihr uns gut versteht. Wenn nicht, muss man das nochmal aufnehmen. Ja, und ich muss sehr konzentriert fahren hier. Okay, dann versuche ich das zu erzählen. Ne? Nochmal. Also wir standen auf so einem schönen Plätzchen. Allerdings darf man solche Plätze nur 24 Stunden stehen. Deswegen geht es auch weiter. Also ich glaube, da wären wir auch ein paar Tage hängen geblieben. Aber so ist es und da muss man sich auch dran halten, wenn das darum gebeten wird. Es ist reiner so Angelsee gewesen. Ich wäre sehr, sehr gerne ins Wasser gegangen. Aber da war wirklich sehr, sehr hoher Gras und Fische. Und nee, das ist dann wieder gar nichts für mich. Genau, wir sind gewandert. Ja. Der Wald war, also so haben wir das auch noch nicht gesehen. Ganz, ganz viel Heide. Also das hat richtig, richtig intensiv auch so gerochen, fand ich. Das Ja, war und alles voller Flechten, ja, es war richtig schön. schöne Wanderung. Also keine anspruchsvolle, das war auch teilweise Radweg, ne? Ja. 5 Kilometer, aber da haben wir die Kamera nicht mit dabei gehabt. Da waren wir mal alleine unterwegs, aber ein paar Bilder können wir euch einblenden. Genau. Na, wie war deine Ausbeute? Du, ein bisschen was gefunden. Ich konnte einfach nicht liegen lassen. Es ist nicht viel. Das reicht doch, oder? Ja, für ein bisschen naschen. Jetzt natürlich abwaschen. Ne? Weiß man ja nie. Du hast ganz schön Sonnenbrand gekriegt, würde ich mal sagen. Ne? Echt? Ja. Und wir stehen ganz, ganz schön hier. Ganz alleine. Mhm. Auch wieder am See. Aber jetzt gehe ich sie waschen und dann kann man naschen. Muck mal. Ja, wir stehen wirklich schön hier. Und ja, und wie das halt gehört, ne? Also abends Lagerfeuer, weil da war Holz wieder da. Also konntest du auch wieder schön bedienen und im Wald haben wir auch gesammelt. Also das war Ja, richtig schön. das macht Spaß. Frei, Schatzi, frei, Komplex. So. Und ja, Lagerfeuer, schöner Sonnenuntergang. Also was wollen wir denn mehr? Also auch wieder mit dem Blick auf den See aufzuwachen. Also Ja, war ein richtig schnuckeliger Abend. genau, also da ist Fahrradfahrer. Ja. Und die Straße ist recht wackelig. Also das ist ja ganz viele Bodenwellen hier. Ja. Ne? Ja, ist wie es ist. Und ja, und jetzt heute früh haben wir gesagt, wir fahren weiter, weil wir eben zum Nationalpark wollen. Mhm. Und Aber ich glaube, da machen wir auch noch mal eine Zwischenübernachtung, ne? genau, da machen wir eine Zwischenübernachtung und dieser Step, glaube ich, sind so auch knapp 60 Kilometer war das jetzt, glaube ich. Ja, Ja? genau. Wir hätten auf einen 130 oder was wäre es bis zu dem eigentlichen Platz oder zu dem Park. Aber müssen wir ja nicht alles an einem Tag runterreißen, Nein. wenn wir Zeit. Genau, da haben wir auch wieder Freistehplatz jetzt ausgesucht und guck mal, wie der ist. Und natürlich wieder am Wasser. Also das ist ja das Schöne hier, kannst du immer ein bisschen ein Stückchen Wasser Ja. haben. Das heißt Stückchen, immer am Wasser stehen. Ne? Ja, ich würde sagen, für den Moment haben wir alles gesagt. Ja, ich habe nicht viel gesagt, ne? Nee, du möchtest du was erzählen? Nee, ich bin Richtung Straße gerichtet. Das Ich ist echt, weiß. wenn der so wackelig ist, da musst du echt alles unter Kontrolle haben, damit du da keinen Fehler machst. Da. Das ist echt nicht einfach. Drehe ich euch ein bisschen um, dass ihr mitfährt. Auch wieder wunderschöne Gegend, Wald ohne Ende. Aber hier keine Tiere zu sehen. Also auch Rentiere haben wir gestern gucken wollen im Wald. Nee, keine Chance. Nee, Keine Chance. Aber macht ja ist- nichts. Wir haben unsere Rentiere gesehen. Ja, ja. Ja, ich habe immer wieder so Nachrichten über Insta gekriegt. Oh, wie schön, dass ihr mal Rentiere gesehen habt. Es gibt viele, die sind den ganzen Sommer unterwegs, sehe keine. Haben wir es in den Norden, das Ein seht ihr bisschen welche. Norden, ja. Also Norden also seht ihr auf jeden Fall. Ja, Ja, gut, dann das war's für den Moment. Genau. Schalten später ein. hey, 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 hey Lieben. und willkommen auf Schweden. dem gleichen Vlog. Genau, auf glaub- dem gleichen Kanal. meinst Genau, du? auf dem gleichen Kanal, auf dem gleichen Vlog bleiben wir uns, wenn, das hat sich nichts verändert. Ja. Wir haben nur ein paar Tage, glaube ich, sind das schon ein paar Tage Auszeit uns genommen. Genau, wir sind auch mit Freunden unterwegs, fahren noch in Kolonne mit denen ein paar Genau. Tage, bevor es dann wieder jeder in seine eigenen Wege geht. Genau. Und Wetter ist fantastisch. Wir haben jetzt 24 Grad, perfekte Wetter, wirklich. Also ihr Sonnenschein pur. Ihr seht, wir strahlen
wieder. Wir Ja. haben nicht viel gebraucht. Nein. 20 Grad, 22 Grad, Wasser um uns rum und sind wir happy. Wir brauchen Absolut. gar nicht viel. Genau. Wir waren jetzt 2 Tage an einem See gestanden. Auch ja, so ein schöner Rastplatz war das eben und waren auch einige andere Camper noch mit da. War richtig schön, wir haben die Zeit genossen und ja, einfach toll. Also Wildnis, das ist ja auch, bevor das ganz südlich wird, ist, glaube ich, das letzte Wildnis hier in Schweden. Ne? Also, Ja. weil wenn man weiter südlicher fährt, finden wir die Natur nicht mehr. Wir sind auch ein bisschen spazieren gewesen, also wandern wollten. Ja. Aber das ist so ein richtiger Sumpfgebiet und leider sind das nicht mit dieser Stegs halt vorbereitet gewesen. Ne? Also wir sind ja versunken und dann sind wir gar nicht weiter gelaufen. Ne? Einfach kein passendes Schuhwerk dabei. Egal. Egal, man lernt ja nicht aus. Und jetzt fahren wir zu einem Nationalpark. Genau, fast an der norwegischen Grenze soll das sein, jetzt also bei der Richtung Westen. Und da wollen wir dann auch noch ein paar Tage eben verbringen. Und das soll auch ein riesengroßer Wasserfall sein, den wollen wir uns auch anschauen. Oh, da freuen wir uns schon riesig drauf. Ja. Auch wieder wandern. Also jetzt war wirklich so ein paar Tage, wo wir auch nichts getan haben. Ne? Ja, das genießt man dann auch noch. Genießen und wie gesagt, bei den Temperaturen, was wollen wir denn mehr? Den Sommer in Schweden, das ist wunderschön. Also wirklich ein Träumchen. Ja, Na? das passt. Das passt. Jetzt haben wir eingekauft. Also ordentlich. Ja, Und was ich jetzt diesmal mitgenommen habe, das werden wir irgendwann dann in Vlogs machen. Diesen Stinkefisch. ja diesen, ach, wie heißt der jetzt nochmal? Ja, genau, ihr werdet es merken, Ja. wenn es soweit ist. Also ich habe mir schon ein paar Mal so angeguckt und habe gedacht, alleine, wenn ich das jetzt nicht packe, ist das blöd. Aber dadurch, dass wir mit Freunden unterwegs sind, München hat gesagt, sie probiert mit. Ja, So, das ist nicht ganz dann. also ich bin gleich raus, ich esse ja sowieso keinen Fisch. Ich bin Nee. aus der Affäre, aber Leima hat gesagt, sie will den unbedingt mal probieren. Und ja, da werde ich euch dann auch mit der Kamera mitnehmen dann. Also entweder werde ich das alles vollreiern Kann passieren, ja. oder ich esse es auf. Weil ich sag mal, okay, das ist ja nun mal Delikatesse in Schweden und Soll es sein. Ja. wir werden sehen. Gibt es ja auch in jedem Kühlregal in den Supermärkten. Ja. Genau, deswegen haben wir eine ganz kleinere Dose mitgenommen. Ne? Genau. Sollten wir nicht schaffen, Mir tut fällt nicht der so Name weh. gerade nicht ein. Ne? Wir werden es einblenden, Ja, glaube genau. ich. Ne? Wir Ja. werden es auf jeden Fall einblenden. Ja, da bin ich gespannt, wenn wir das essen. Mhm. Aber auf jeden Fall, da schalten wir Kamera ein, dann könnt ihr euch amüsieren. Ja. Ne? Ja, und ja, ich würde sagen, wenn was Spannendes kommt, schalten wir die Kamera ein, sonst sehen wir uns wieder vom Plätzchen. Richtig. Schätze ich mal. Jo. So, hier heißt es Höchstrand. So, kleine Örtchen, ist auch süß, also Ja, ich denke, da werden wir noch durch einige durchfahren. Ja. ja. Da haben wir insgesamt, glaube ich, 60 Kilometer war es, ne? 80. 80. Ja. Ja, 80 Kilometer. Haben wir Oh. schnell runtergerissen. Genau, so schön ländliche Gegend. Was fürs Auge. Genau. Ja, ihr Lieben, ihr seht die Straße. Und wir wollten eigentlich so eine Straße nicht mehr fahren, hat mein Mann gesagt. Ja, jetzt ist Aber- zu spät. Wir sind aber- mittendrin. Aber sie soll zu einem sehr schönen Platz führen und das kommen wir jetzt gleich auch an. So und das wie schaut es auch gut aus, aussieht. ja? Genau, das war ja auch nicht mehr bei Park von Night eingetragen. Ja, lassen wir uns überraschen, ob wir hier stehen bleiben, aber schaut auch nach netten Plätzchen aus. Ja. Ne? Ach, schön. Schön am See. Aber die Straße hierher war eigentlich, bis es, muss ich sagen. So, schauen wir mal, wo wir parken. Schaut doch gut aus. Schaut gut aus, ne? Ja. Wir werden die Einsamkeiten dann ein bisschen jetzt versauen, aber ist wie es ist. Schön. Guter Platz, ne? Ja. Und da bleiben wir heute Nacht, weil wir morgen zu dem Wasserfall wandern wollen. Genau. Park wandern wollen und da freuen wir uns riesig. Jetzt, wundervoll. Wir haben uns Waterfall. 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 Wir haben uns Händchen geholt. Jetzt werden wir dann verputzen, weil Genau. es noch warm war. Also es ist echt guter Preis, finde ich, für so Händchen. Ja. 6,90, also so Ein komplettes ungefähr. Hähnchen von Ika, ja. Ja, ganz gut. Und das tun wir jetzt verputzen Genau. und den Tag dann genießen. Ja, aber es ist ein richtig geiler Ausblick. Ne? Ja. Macht Spaß. Moin, Hey, hey, ihr Lieben, einen wunderschönen guten Morgen. Wir sind in der Nähe von Serna, ja, in den Bergen kann man sagen. Ne? Wir sind Also wir sind ziemlich hoch. 600 Meter hoch, ja genau, 615 Meter, um genau zu sein. Ja, Und- mitten in der Natur. Ja, Das Wetterchen, wie ihr seht, spielt mit, blauer Himmel, schaut mal. wirklich Bombe. Ah.
Gestern 27 Grad haben wir natürlich genossen mit Lagerfeuer. Gestern Abend haben wir auch gemacht. Das blenden wir kurz ein. Haben wir sogar Holz gesägt und was wir Ja, alles genau. gemacht haben. Ich das erste Mal gestern. Ja, mal einmal hat Holz gesägt. Geil, oder? Ja, aber da fehlt ein bisschen was hier. Nein, das hast du schon gut gemacht. So, Svenny sorgt für Feuer heute Abend. Jo. Da liegt schon ein bisschen Holz. Das wollen wir sehen, ne? Genau. Das magst du so gern, ne? Nein. Bräuchte so ein bisschen Hilfe, ne? So, jetzt musst du. Yes, hast du geschafft. Na, mein Lämmele macht auch mal Holz, ne? Handschuhe an, Ja, dass man sich nicht verletzt, ne? finde ich schön. Schön, ne? Ja, Machen wir schön. ja, mach nur. Das erste Mal mache ich das, aber Du machst es ganz gut. ich lerne das. Jo. Ja, wie ein echter Schwede. Passt schon. Genau. Und ich würde sagen, mit der Kulisse werden wir jetzt frühstücken Genau, und beschnacken, was wir heute am Tag machen. richtig. Aber ich zeige euch erst noch mal die Kulisse, wo wir hier stehen. Stehen meine ich. Ja, hier ist Wohnmobil und halt auch wieder direkt am Wasser. Da ist so ein See, der mündet jetzt hier dann runter in so einen kleinen Fluss rein und mitten in der Natur. Einfach wunderschön. Aber jetzt wird erstmal gefrühstückt, ne? Wir frühstücken jetzt. Ja, Svenny, jetzt bauen wir den Tisch auf. Genau. Wir haben wir übrigens wieder einen neuen Tisch von Fritz Berger, diesen Fritz Berger Light. Gerade mal 3,5 Kilo schwer, das ist wirklich ein absolutes Leichtgewicht. Und gerade wenn man Probleme mit Gewicht hat im Wohnmobil, absolut geil. Ja, Sind wir voll zufrieden damit, ja. das haben sie einige auch gefragt, dass wir auch ein bisschen näher zeigen. Genau, man kann hier das verstellen hier, ja. genau, die Füße verstellen. Also wirklich total simpel aufzubauen. Jo. Und schönes Design. Richtig. Gefällt uns. So, jetzt wird den Tischlein gedeckt, ne? Ja, Tischlein deck dich. Ja, Hasi, dann lass dir schmecken. Ja, Haben du wir auch. schön Tisch gedeckt. Schön, dass wir mal wieder mit euch frühstücken können. Es ist kein Sonntagsfrühstück. Nein, nein, nicht keine verwechseln, nein. Weißwurst auf dem Tisch. Ich habe mein Omelette, mein Svenny hat Ich ja, lasse mir heute mal bisschen richtig gut gehen. so ein Ja. süßer Sonntag. Heute ist wird es das. ein süßer Sonntag. Genau. Ja, Wir haben dann später noch vor, in den Fuju Fielec Nationalpark zu gehen. Und da gibt es ganz besondere Attraktionen. Und da sind wir sehr, sehr gespannt drauf. Ne? Ja. Es soll ja, der höchste Wasserfall in ganz Schweden sein. Und der älteste Baum der Welt. Und da sind wir ganz besonders gespannt drauf. Ne? da freuen wir uns richtig. Aber ich würde sagen, wir frühstücken jetzt und schnacken wir nicht lang. Oder hast du noch was auf dem Herzen? Nee, jetzt so auf der Seele brennt mir jetzt gar nichts im Moment. Nee. Und wir werden dann nach dem Frühstück dann alles zusammenpacken. Und natürlich Pfefferspray, weil mein Mann wieder gesagt hat, es sind ganz viele Das Beeren ist hier. hier das bärenreichste Gebiet mit in Schweden. Ist so, ja. Mal gucken. Mal gucken, ob wir einen treffen, aber die Wahrscheinlichkeit ist sehr, sehr gering. Ich glaube, wie ein Lotto gewinnt. Mal sehen. Vielleicht gewinnen wir ja im Lotto. Mal gucken. Vielleicht, und da haben wir gesehen, auf dem Weg hierher sind ganz viele Läden, wo die dann eben Bärenfleisch auch verkaufen. Ja, Also es muss schon einige es müssen schon ein paar geben hier. paar Ne? Teddys hier laufen. Auf jeden Fall. Und ich würde sagen, wir frühstücken. Wir frühstücken und Schnacken genießen wir das nicht Wetter. lang? Ich hoffe, ihr seht hinter uns die Kulisse. Einfach geil so zu frühstücken. Ja, macht echt Spaß. Wirklich, das ist das, was wir eigentlich so lieben, auch in Schweden, beim schönen Wetter. Ja, Wetter ist draußen. Bombe. Wir Bombe. Ist so, wir haben jetzt 11:15 und ja, in Bayern 11:45 und wir haben jetzt schon 18 Grad. Echt fantastisch. Das ist richtig, richtig schön. Ja, Und ne? ich freue mich auf die Tour. Und wie gesagt, packen wir den in unseren Rucksack und dann geht's los. Richtig. Und euch nehmen wir natürlich mit. Genau. Und wir frühstücken jetzt erstmal. Genau, und wir sehen uns morgen. Jo, bis dann. Tschüss.